This video, urlaub ko, it means vacation. So pupunta kami sa Königssee. 1 hour later. Train ngayon papunta sa Nuremberg kasi pupunta ako sa Königssee. Doon yung may malaking mga bundok at saka malaking lawa din, lake. So ang oras ngayon is 4:46 AM. So bibiyahe pa ako mga 6 hours. Madilim pa guys. Madilim pa sa labas. Oh. Guys, good morning Germany. Liwanag na. Mag-alas 6. Malamang yung mga ganito, mga malalapit na trail sa Riles, no? Yan na Marami. tinago yung ano. Mga bukid guys. Oh. Thousand years later. Nasa lake. Yan yung mga may boat ride. So yung boat ride dyan sa lake na yan is it takes 1.5 hour dyan sa boat ride yan sa lake. So nandito na tayo guys. View. May mga hotel din. So may mga restaurant, pwede ka uminom, kumain dyan. So yan, boat ride. So dito sasakay tayo dyan. Bibili ka ng ticket doon. So yan yung barko nila. So, ganda oh. So dito guys, mga magagandang bato. Oh, grabe oh, mga souvenir to dito guys sa Königssee. Nandito na kami sa boat banda, sasakay na kami. Tapos yung bayad pala niyan is 28.50 euro. So sasakay tayo dyan. So yan. So dito yung paligid niya. Grabe, ang ganda guys oh. Super. Tingnan nyo. Yun yung Maganda doon, ano? larga na yung barko. Ayan bro. Shout out. So andar na. May salubong na sasakyan. Pangdagan. Ташудит нет. Пасет сам роллер ташудит.
Sakay. Nanda na yung barko. ఏమైందా ఎక్కడికి వెళ్తాం బోట్ ఎక్కావు నువ్వు బోట్ వచ్చా నీకు ఏమైంది నాన్న Jetzt öffnet sich der See in fast seiner gesamten Länge. Im Hintergrund können wir schön erkennen die Wallfahrtskapelle St. Bartholomä. St. Bartholomä befindet sich von uns 5 Kilometer entfernt. Dafür benötigen wir mit unserem Boot um die 35 Minuten. Das Gebirge hinter St. Bartholomä ist das Steinerne Meer. Ist auch gleichzeitig ein Grenzgebirge zu Österreich. The chapel in the middle of the lake is St. Bartholomä. St. Bartholomä is 5 kilometers far away. We need for this distance 30 minutes. There are mountains behind, but Pinapaiko yung ano guys. Yung leak. Pinapaiko. Grabe, ang galing. Naiko yung dito banda. hat man das solche gut hören können. Wie die hier selbst kommt? Yeah. Mir kommt es nämlich manchmal vor, dass ich zu leise spiele, weil ich noch ein bisschen unsicher bin. Und ich höre manchmal das nicht. Pinaiko. So, dann würde ich einfach mit meiner Spezialmütze, die ich nie anziehe, May snow pa doon sa taas. das meiste ist ja von meiner Schwester. Die sitzt seit 7 Uhr morgens mit der Bank und drehst wieder zurück. Mit Fehler. Bro, Vielen Dank. Danke sehr. Dankeschön. Thank you. Thank you. Danke sehr. Danke sehr. may pabalik na din doon. Doon, may bahay doon. Ludwig Ganghofer beschrieb es nach der Sage nach in seinem Roman die Martinsklausel. Es ist so, dass hier einst König Katzmann grausam über Menschen und Tier herrschte. So wurde er und seine Familie von Gottes verwandt. So bildet der König seine Frau und die 7 Brüder das gesamte Watzmann. The mountain range on the right hand side is the Watzmann range. The Watzmann is the second highest mountain in Germany. Here you can see that die meisten Ursachen für die tödlichen Unfälle sind plötzlicher Wetterwechsel, Steinschlag und Selbstüberschätzung. Wir nähern uns langsam, wir halten uns mit dem Schau mit der Wallfahrtskapelle St. Bartholomä. Die Kapelle St. Bartholomä ist erstmals im 12. Jahrhundert schriftlich erwähnt worden. Ab dem 17. Jahrhundert steht sie so da, wie Sie noch immer sehen können. Das Gebäude direkt an der Kapelle dran diente früher als Jagdresidenz für die Wittelsbacher. Die kleine Holzhütte links daneben, das ist der Fischer. Man kann hier auf St. Bartholomä spazieren gehen, es gibt drei Touren offiziell, ja. Also einmal hier durch den Mischwald, zurück eine kleine Tour, um die 40 Minuten. Also von der Ablegestelle aus kann man links starten zum Eisbach, Delta sind nochmal so 20 Minuten. Oder man geht ganz hinter bis zur Eiskapelle, hin und zurück um 2 Stunden. Ja. Ein inoffizieller Wanderweg noch, mein Geheimtipp. So approaching St. Bartholomä Dauer 1 Minute 27 Stunden. Auf dem Rückweg natürlich auch immense Absturzgefahr. Dieser Konditionsgeschichte. Genau. So,
So, und für die Fotografen öffnet sich gleich. Das ist natürlich peinlich, wenn man letzte Woche einmal gemacht hat, beide Male. Ja, eine Parallel 5 bestimmt auch. Oder jetzt aber jetzt hat perfekt keine Ahnung. Fishing boat. Höchste Wasserfall auf der Welt. Das Gebirge hinter dem Wasserfall oder über dem Wasserfall, das Hahngebirge mit den zwei markanten Bergspitzen, die Teufelsberge. So, papunta sa Salit. Genau, also von hier aus sind Yung Salit. den Obersee zu erreichen. Circa eine Stunde gehen Sie zur Schunkenalm, das ist die Alm ganz hinten am Obersee, und bis zum Wasserfall ungefähr 1,5 Stunden in der Zeit. Okay, aber das wird wirklich. So, und wisst ihr was? Jetzt muss ich leider aufhören. Vielleicht noch die Abfahrtzeit ganz wichtig, nicht verpassen, gell? 17:40. So don't miss the last ship here. 5:40. So, doon. Punta tayo doon. Pwede doon mag-walking. Tubig si Isoy, pakalinaw. Pwede inumin na. Galing yan doon sa mga Alps. Tapos papunta doon sa lake sa Königssee. Yan o. Grabe. May mga baka. Kaganda guys. Dami nag-walking dito. So yun. Tara! Malayo-layo pa nga yata bro. Pumunta oversea, lakad. Tapos makikita itong mga view. So, walking. Yung mga ibang turista, pabalik na. So, exercise to guys. Walking. Yung mga baka dito may ano na, may bell. Papasilip ko sa inyo. Yun o. May mga tag yan. May mga bill. Yun o. Tumutunog-tunog pa. So yan. Ang makikita dito. Ganda. Yan o, yun, ganda o. Ganda o. So ayos. Shout out! Shout out. Shout out kay Pulubing Pulubing Nars. Nars. Pulubing Nars sa Germany. Pulubing Nars ng Germany. So yan. Walking lang tayo doon. So pampatunaw ng taba na din to guys. Pampatunaw ng taba. Tingin ko walang naliligo doon ah. Sarap mag-walking. Wala na tayo oras. 4. So guys, yan. Pakaganda oh. Pakaganda. Kailangan mo ng damit. Ano dito? Walking.
So ito yung pinakasikat dito sa part ng Königssee, yung oversea dito sa kabila. So diyan. Ayun, Dito maganda pumipila sila. Yan guys, so yun yung may falls doon. Sige, sana malaglag ka. Yun may falls diyan. Yan, laglag, basa. So, babalik na to guys. Yan si Kapitan na. So, yan. Pabalik na. Doon sa St. Bartholomew, then doon sa main bus station ng Königssee. So yung pabalik mga 45 minutes din. Grabe, oh, ang ganda oh. Pababa na kami dito sa St. Bartholomew Church. Sa baba. So yan yung church. Daming turista dito. Saka yung boat na yan guys, yan yung pabalik sa city. Yan yung pabalik sa city mamaya. So ito na St. Bartholomew. Yan guys oh. So yan. Guys, ito naman yung view dito sa St. Bartholomew Church. At doon banda, pwede maligo doon. May naliligo doon mga bata. Doon banda. Tapos may restaurant din dito guys. Sa church banda. Guys, tapos na kami namasyal doon sa St. Bartholomew Church. Tapos pabalik na kami doon sa pantalan nila. Tourist boat namin, padaong na. Pababa na kami guys. Dito na sasampa na.